Moin YouTube, was geht ab? Wir machen heute was richtig Cooles und zwar, ich bemale zum ersten Mal Tassen. Ich bin so gespannt, wie das läuft. Ich habe hier 5 Tassen, wovon wir 3 heute in diesem Video bemalen werden. Und die anderen beiden werde ich live on Stream auf Twitch malen und im Anschluss alle 5 Tassen verlosen. Ich finde, das ist eine richtig gute Tassenform. Ich habe hier ein Köpfchen mir gemacht und ich liebe diese Art von Tassen. In dieser Form superior. Ich habe meinen Schreibtisch so gut wie es geht aufgeräumt bzw. leergeräumt. Ich habe leider einen ziemlich kleinen Schreibtisch, aber das soll uns ja nicht daran hindern, richtig süße und cute Tassen zu machen. Okay, first things first. Ich habe mir so ein bisschen Inspo auf Pinterest gesucht, was ich auf jeden Fall machen will. So eine kleine Froschtasse. Gucken wir mal, welche Farben wir davon alles benutzen werden. Ich habe meine Pinselchen ready. Das heißt, wir können loslegen. Ich habe so lange nicht so gemalt. Also ich zeichne schon digital, aber ich habe voll lange per Hand oder so. Deswegen ist das erste Mal, dass ich wieder so kreativ werde mit Pinseln und so. Also ich habe irgendwie gedacht, das klappt einfacher. I don't know, es sieht schon hässlich aus, so ist nicht, ne? Wie malt man überhaupt mit Acrylfarben? Was steht da? Kein Spielzeug, ja, das merke ich. Ich probiere mit dem Borstenpinsel mal ranzugehen, vielleicht klappt das ja besser. Ne, nope. Leute, also, what the fuck? Ich dachte wirklich, das wird irgendwie was. Ich bin jetzt schon so ultra enttäuscht. Ich wollte 3 Tassen bemalen. Weil, also, man sieht die Pinselstriche. Wie malt man überhaupt nochmal mit dem Pinsel? Ich häng mich jetzt rein. Es ist hässlich. Also ich glaube, in der Kamera sieht man das jetzt nicht so, aber man sieht halt schon fett die Pinselstriche. Ich glaube, die Farbe ist mir auch ehrlich gesagt ein bisschen zu dunkel. Vielleicht mische ich das ein bisschen mit dem Smaragdgrün. Vielleicht save ich mich dann damit irgendwie. Wir benutzen keinen Borstenpinsel mehr hier. Nein! Oh mein Gott. How can we help you? Ja, ich habe mein Handy aus Versehen runtergeworfen, lieben Tier. Weil ich keine Selbstkontrolle über mich habe oder über sonst jegliche Sachen. Ich brauche erstmal einen Kaffee zur Beruhigung. Ich mische jetzt Grün mit Grün. Ihr seid live dabei. Naja, also eigentlich nicht live, sondern ich filme, aber es ist, als ob ihr live dabei wärt. Ich mach mal... Oh, vielleicht wird das ein süßes Froschgrün. Ja, das sieht doch schon besser aus. Ich weiß nicht, ich finde, das sieht schon besser aus als... Ja, hier sieht man es jetzt in der Kamera echt gut. Also, what the fuck. Das habe ich zum ersten Mal hier mal. Anyways. Ja, Leute, was soll ich euch sagen? Ich dachte, ich wäre eine Künstlerin, aber anscheinend bin ich Jonixe. Oh mein Gott, das ist ja viel besser. Damals bei Nickelodeon lief so ein Spongebob-Marathon und jedes Mal, wenn ich an den Kreis denken muss ich an die... Okay, das hat jetzt nichts mit dem Marathon zu tun, aber ich denke, muss ich an diese eine Spongebob-Folge denken, wo Spongebob so extrem talentierte Kreise gemalt hat, da im Kunstunterricht. Ich muss relativ häufig an Spongebob-Referenzen denken. Könnte sein, dass es daran liegt, dass so ein 3-Tage-Spongebob-Marathon da mal lief und ich vielleicht alle 3 Tage fast durchgeguckt habe. Ich muss mich in den Frosch reinversetzen. Wie würde ich aussehen? Ich bin so dumm. Ich dachte die ganze Zeit, mein Handy nimmt auf. Es hat nichts aufgenommen. Basically, ich habe es jetzt geschafft, den ersten Frosch zu malen. Ich finde, das sieht einfach legit aus wie ein Teddybär. Keine Ahnung. Vielleicht, wenn wir die Augen dran malen, wird es besser. Ansonsten werden es halt einfach grüne Teddybären sein. Also die Idee war, dass wir einfach so ganz viele kleine, süße Froschis dahin malen. Also das Farbenmischen war echt gut. Mir gefällt diese Froschfarbe besser. Vielleicht hätte ich mir auch einfach ein kleines YouTube-Tutorial anschauen sollen, wie man mit Acryltassen bemalt. Jetzt sind wir schon dabei. Ja, ist ja nicht so, dass ich kurz Stopp machen könnte, ne, um mir ein YouTube-Video anzuschauen. Naja, an die Leute, die kreativ sind, ihr kennt das safe auch, wenn man da irgendwie anfängt, irgendwas zu zeichnen, irgendwas zu basteln, wie auch immer, und man im Prozess merkt, was mache ich da eigentlich? Mir ist oft der Punkt echt relativ am Anfang erreicht, wenn ich da irgendwelche Vorstellungen habe. Und dann klappt es halt nicht, weil ja, mir die Erfahrung einfach fehlt. Ich bin dann auch ultra oft so demotiviert, wo ich mir dann auch so denke, ja nee, jetzt habe ich auch keinen Bock weiterzumachen. Das sieht nicht so aus, wie ich mir das vorgestellt habe. Den Punkt habe ich hier auch gerade. Oh Gott, ich habe fast mein Mikrofon angemalt. Ich habe mir auch so ein bisschen drüber Gedanken gemacht, weil ich den Kanal wiederbeleben möchte, weil consistent war ich jetzt hier überhaupt nicht. Ich hatte mir das auch so ein bisschen anders ausgemalt, dass ich so ein bisschen mehr Regelmäßigkeit reinbringe, aber es war dann doch irgendwie schwieriger, die Sachen zu filmen. Zu einem Video, das kann ich euch schon mal sagen. Ich will so ein bisschen die Wohnung umdekorieren. Ich wohne in einer Einzimmerwohnung und eigentlich wollte ich hier nicht wirklich was dekorieren. War da halt so ein guter Black Friday Sale. Ich habe mir ein paar Bilder gekauft, ein paar Bilderrahmen.
gefilmt und wollte den Hintergrund ein bisschen schöner machen und anpassen. Das tue ich jetzt auch filmen oder generell halt so ein bisschen in der Wohnung. Ich habe relativ viele so Anime-Figuren, die wollte ich auch so ein bisschen platzieren. Also hier ist jetzt nicht so viel Platz, dass man sagen kann, boah, hier kann man was hinstellen, da kann man was hinstellen oder so. Aber dass ich mir einfach so das ein bisschen schöner hier mache. Und zu diesem Umdeko-Vlog, die längste Wand, die ich in meiner Wohnung habe, ich habe da so einen Molton-Vorhang drüber gehangen. Bisschen blöd mit den Nachbarn, weil die sind relativ laut und das ist nur eine Hohlwand, die ich habe. Und ich gehe stark davon aus, dass das meine Zwei-Zimmer-Wohnung war, wo die dann auch dann gesagt haben, nee, ganz ehrlich, wir machen da einfach 2 Einzimmerwohnungen draus und bauen einfach die billigste Zwischenwand, die wir finden können. Da rein passt schon. Deswegen musste ich einen Molton kaufen und habe den über die komplette Wand gespannt, weil das so mäßig die einzig billige Alternative war, die ich jetzt gefunden habe, wo ich gedacht habe, ich will jetzt nicht so viel Geld investieren. Und den Molton, den kann ich ja auch noch benutzen, wenn ich umziehe, weil ich habe jetzt auch vor, weiterhin zu streamen. Das heißt, also das ist jetzt kein weggeschmissenes Geld. Basically ist mir ein Video in die Timeline gespielt worden, wo ich dachte zuerst, die machten ein Video von wegen so, ja, wie man so in seiner Wohnung filmen kann, so damit es aesthetically ausschaut. Dachte ich mir, ja geil, perfekt, ich wollte Vlogs machen. Die mir so ein kleines Tipps-Video ist doch ganz gut. Ew. Das Video war einfach Clickbait und im Video ging es einfach um komplett was anderes. Das Girl hat sich dann so einen Shoji-Vorhang gebastelt, so eine japanische Trennwand. Und dann habe ich mir gedacht, das wäre eigentlich ultra die gute Idee, mir selber eine Trennwand zu bauen und die dann bei meinem Bett zu platzieren, damit es so ein bisschen hübscher ausschaut. Widerwärtig schaut es aus. Dem verdecken wir das eigentlich, glaube ich, ganz cool. Müsste mal ein bisschen planen und ausrechnen. Wenn ich es umsetze, also mache ich safe ein Video draus. Wenn ich es nicht umsetze und mir sage, ja nee, das ist mir leider ein bisschen zu teuer oder so. Den Umdeko-Vlog gibt es aber dann trotzdem halt nur ohne Shoji-Ding. Weil ich muss halt echt gucken, wie viel sowas kostet. Nein! Oh mein Gott, ich bin so dumm. Ich habe Klecks gemacht. Saved. Also ich habe jetzt die erste Schicht drüber gemacht. Die Idee ist, dass ich das kurz trocknen lasse, ich dann wiederkomme, oder was heißt wiederkomme? Ich chill derweil hier und warte, bis die Farbe getrocknet ist. Und es dann nochmal ein zweites Mal drüber mal, in der Hoffnung, dass es ein bisschen, ja, glatter wirkt. Ich habe jetzt die zweite Schicht drüber gemacht. Sieht halt immer noch die Pinselstriche, aber es sieht besser aus, finde ich. Ja, okay, der sieht jetzt komplett katastrophal. Okay, der sieht auch katastrophal. Okay, vielleicht mache ich da noch eine dritte Schicht drüber. Und ich habe hier unten auch noch den gemalt. Jetzt muss ich nur noch warten, bis das trocknet. Und dann mache ich vielleicht noch eine Schicht und dann gucken wir weiter. So, die Schichten sind getrocknet. Das sind jetzt die restlichen Farben, die ich benutzen werde. Ich versuche mal, rosa Bäckchen zu machen. Ich wage mich jetzt an das Gesicht. Ey, meine Hand zittert so sehr. I mean, oh, könnte schlimmer sein. Oh Gott. Okay, dann hat der Kollege einfach ein schiefes Lachen. Top. Leute, gerade ist was ganz Schlimmes passiert. Ich weiß nicht. Ich glaube, das war, als ich die Kamera umgestellt habe. Nee, solange es nass ist, ich muss es safen. Ja, gut. Ich weiß, ich habe zwar gesagt, ich gehe davon aus, dass das so ein Ding wird, je weiter ich zeichne, desto besser wird. Also bis jetzt, je weiter ich zeichne, desto skurriler wird es. Nee, wirklich, es tut mir leid an die Person, die die Tasse bekommt. Ich gebe mir die größte Mühe hier gerade. Leute, wir haben es geschafft. Die erste Tasse ist fertig. So sieht das gute Stück aus. Also ich muss sagen, man sieht, dass ich zum ersten Mal eine Tasse bemalt habe. Die Frösche sind so ein bisschen skarf, aber das ist auch der Charme. Den besten Frosch, den ich gemalt habe, ist einfach der da unten und den wird man einfach nie sehen. Nee, ich habe mein Mikrofon Retalk angemalt. Oh mein Gott, nein. Mann. Und auf geht's zur zweiten Tasse.
Für die zweite Tasse dachte ich, male ich vielleicht Sterne. Das Problem ist, ich kann generell keine Sterne malen. Irgendwas ist in meiner Hand, dass ich nicht weiß, wie man Sterne richtig malt. Aber das soll uns nicht aufhalten. Wir geben einfach unser Bestes und probieren mal und hoffen, dass das funktioniert. Bin ich halt am Überlegen, ob ich eine Tasse mal einfach nur mit gelben Sternen oder ob ich bunte Sterne da machen soll. Weil ich meine, die rosa Farbe, die sieht cute aus. Vielleicht so ein rosa Stern? Ich glaube, ich mache Real bunte Sterne. Was passt gut zu gelb und rosa? So ein schönes Blau vielleicht? Oder so ein schönes Blau? Ich würde eher in die Pastellrichtung gehen, deswegen nehme ich das Himmelblau. Ich mache mal den ersten Stern einfach mit dem Rosa, was wir hier haben, bevor das mir noch alles eintrocknet. Und dann mache ich mal einen gelben. Ich mal die Sterne, ich weiß nicht so recht, einfach irgendwie. Ich glaube, das ist krass. Ja. Boah, nicht schlecht. Mal noch einen grünen Stern. Ich hätte, glaube ich, Real Talk mit dem Stern einfach anfangen sollen. Aber es ist ja auch wieder so typisch ich, dass ich mir einfach das schwerste Motiv als allererstes aussuche. Naja, wieso dann noch nicht, ne? Ich schaff das ja safe. Da stand eigentlich, dass die Farben wasserfest sind. Disclaimer, falls ihr eine Tasse bekommt, ihr die in die Spülmaschine reinstellt, seid ihr erstens selber schuld, aber falls ihr die per Hand wascht und da alles abgeht, ja, dann sorry, tut mir leid, auf der Verpackung stand dick und fett. Nee, das stand nicht auf der Verpackung, dann einfach nur, dass es wasserfest ist. Warum drehe ich die eigentlich nicht einfach so? Ist ja so viel einfacher. Ein sehr schönes Froschgrün gewesen auch. Fertig. Die zweite Tasse. Also, what the fuck? Als ob das ein anderer Mensch gemalt hätte. Ich malt auf jeden Fall noch eine zweite Schicht drüber. Den grünen Stern muss ich auf jeden Fall noch verbessern. Also, was ist das für eine Pfote? Aber an sich, das sieht wirklich ultra professionell aus. Und Gesichter male ich. Also irgendwie, so ist die Tasse auch süß. Oh, oder? Ich würde schon gerne eigentlich Gesichter drauf malen, auch wenn mich die Froschgesichter da immer noch da hinten so ganz traurig anschauen. Ich probiere, glaube ich, ein Gesicht auf dem blauen Stern als erstes mal zu malen, weil das jetzt die dunkelste Farbe ist, die wir haben. Und wenn ich dann merke, das Gesicht sieht gut aus, dann male ich bei den anderen auch Gesichter dran. Wenn ich aber merke, furchtbar wuselig, Hilfe, dann, ja, male ich einfach da drüber. Ich glaube, das ist ein guter Plan. Ah ja, auf die Unterseite wollte ich auf jeden Fall auch noch irgendwas malen. Ich weiß nicht, ich finde das irgendwie cute, wenn man so eine süße Tasse hat. Und also auf dem Boden der Tasse ist natürlich auch süß, wenn man dann irgendwie was zu Ende getrunken hat und dann steht da sowas. Aber wie gesagt, ich bin mir jetzt unsicher wegen der Farbe, wie lecker die ist. Also bestimmt super lecker, aber wie giftig oder ungiftig die ist. Deswegen lassen wir das. Weil es steht da, dass man die Farbe essen kann. Mir ist bewusst, dass man die Farbe nicht so richtig schlemmen sollte. Aber wenn man mal so ein bisschen Hunger bekommt auf Gelb oder Grün, schablonieren und stempeln. Oh mein Gott, Leute, ich hab Schwämme, ich hätte einfach Stempel machen können. Wie cute, einfach sowas ausschneiden und dann... Oh. Auch wenn ich mich so ein bisschen wie so ein Loser fühle, ist es echt nicht so schlecht geworden. Ich habe mir das irgendwie dann doch einfacher vorgestellt, als es ist. Aber es macht mir auf jeden Fall richtig viel Spaß. Also generell so kreative Sachen, die taugen mir ultra. Manchmal, ich habe das Gefühl, ich will so 1000 Dinge auf einmal machen. Dann will ich da ein Puzzle machen, dann will ich ein bisschen was zocken, dann will ich digital zeichnen, dann doch vielleicht mit Wasserfarben, dann doch vielleicht mit Kreide und dann will ich da was ausprobieren, hier häkeln, da lesen. Im Endeffekt will ich so viele Dinge auf einmal tun, dass ich mir dann so denke, ja, keine Ahnung, was ich jetzt davon machen will und mache einfach gar nichts davon. Muss mich echt mal dran setzen und die Dinge einfach machen, auf die ich Bock habe. Mann, ich will mal selber so ein bisschen in den Arsch reinbeißen. Ich sag, das war der dritte Kaffee, der war zu viel. Okay. Ey, ich möchte auch unbedingt mal einen Keramikkurs belegen. Ich stelle mir das so cute vor, einfach so selber eine Tasse oder eine Schüssel zu machen. Und auch mal so die Idee gehabt, so daheim selber Keramik zu machen, bis ich dann realisiert habe, dass diese ganzen lufttrocknenden Keramiken und sowas, dass man aus denen nicht essen und trinken darf. Und das ist eher dann so, ja, du kannst ja eine tolle Dekoschale draus machen, aber ja, bitte nicht in den Mund nehmen. Ich würde mir da jetzt eher schon so eine Schüssel machen, in der ich mein Müsli esse. Oder eine Tasse, wo ich meinen Kaffee draus trinke. Also so ein Schmuckteil ist auch cute, aber ich muss trinken und mich
mich nicht vergiften. Irgendwie ist mir gerade eingefallen, weil ich so darüber nachgedacht habe mit so Keramikkursen und anderen Kursen, die ich gerne machen wollen würde. Es gibt so eine Sache, es ist vielleicht ein bisschen random, aber ich würde ultra gerne einen Saxophonkurs belegen. Und ich finde nur, das Saxophon ist ein so wunderschönes Instrument. Ich würde es so gerne spielen können. Ich weiß, damals noch in der Klasse, weiß nicht wann das war, vielleicht so 7. oder sowas, gab es auch so einen Jungen bei mir, der hat Saxophon gespielt und ich weiß nicht wieso, weshalb, warum, aber der hat es dann auch bei der Klasse vorgetragen und das ist mir so in Erinnerung geblieben. Aber auch generell, wenn ich so Musik höre und da das Saxophon drin vorkommt, oh, Leute, wow. Ich weiß nicht, wie anstrengend es ist, einen Saxophon zu erlernen. Ich meine, ich habe extrem lange Klavier gespielt. Irgendwann ging es auch. Ich sehe mich richtig, wie ich dann... nein! Ich sehe mich richtig, wie ich in die Farbe lang. Das ist das, was ich hier sehe. Nee, wirklich, ich sehe mich, wie ich in diesem Kurs da stehe mit meinem Saxophon. Und keine Ahnung, was musiziere. Und Schlagzeug gespielt habe ich auch und es hat mir auch richtig viel Spaß gemacht. Das mit dem Schlagzeuglernen, ich weiß jetzt nicht genau, wie das für den Lehrer war, ob der sich so gedacht hat, Junge, die checkt ja gar nichts, wie lange braucht es, bis die irgendwas rafft. Aber jetzt so vom Gefühl her hatte ich schon so den Eindruck, dass ich nicht so Arsch war und die Sachen schon relativ fix drauf hatte. Vor allem, ich hatte diesen, ich will jetzt unbedingt Saxophon spielen, Gedanken schon lange, aber jetzt nicht so über Jahre, wo ich mir denke, nein, ich kann kein Saxophon spielen, die Welt macht keinen Sinn. So nicht, aber denk schon immer mal wieder so drüber nach. Dann probiere ich gleich mal das Gesicht dran zu zaubern. So, liebe Leute, ich bin's wieder. Eure Njuschka. Habt ihr mich vermisst? Wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich nicht mal eine Sekunde vergangen. Ich würde gerne so ein Goofy-Gesicht, also so ein B, also so ein, ich weiß auch nicht so recht. Ich würde einfach gerne was malen, was nicht kacke ausschaut. Warum muss ich Münder malen? Also ich meine, ich habe es mir selber ausgesucht, aber irgendwie sind Münder so schwer mit dem Pinsel. Oh, ich glaube, ich lasse es sogar so. Das finde ich irgendwie richtig geil. Ich wollte eigentlich neu ansetzen, aber nee, den lasse ich so. Den finde ich cute. Cute. Gefällt mir richtig gut, die Gesichter. Tada! Liebe Leute, ich präsentiere euch Tasse Nummer 2. Ist die nicht cute? Glück, Glück, Glück. Ja, die Sterntasse ist auf jeden Fall deutlich besser geworden als die Froschtasse. Obwohl, jetzt irgendwie finde ich die Froschtasse auch cute, weil die so ein bisschen skafft sind, die Frösche. Aber so vom Ding her, das ist so, da sehe ich mich eher. Und hier ist so. Auf geht's zur dritten Tasse. 2 Motive mir noch rausgesucht, die ich gerne malen wollen würde. Das eine Motiv weiß ich auch nicht so genau, ob ich das hinbekomme. Vielleicht mache ich das auch on Stream, weil es so ein bisschen schwieriger ist und es, glaube ich, auch so ein bisschen lustiger ist für die Leute auf Twitch, wenn ich da so ein bisschen faile. Deswegen male ich das einfachere Motiv. Und ich wollte unbedingt auch ein Anime-Motiv nehmen. Und bei Anime ist es ja immer so ein bisschen schwierig. Bei einem gefällt so das eine, dem anderen gefällt so das andere mehr. Deswegen habe ich gedacht, Naruto eine ganz gute Lösung. Und da gibt es natürlich eine Sache, die man ganz toll malen kann mit Rot und Schwarz. Ich hatte auch überlegt, Avatar, der Herr der Elemente, weil das einfach meine Lieblingsserie ist. Ob ich da irgendwas malen könnte, dachte ich vielleicht die Koi-Fische. Fische zeichnen, malen, Pinsel, Katastrophe. Dann dachte ich vielleicht den weißen Lotus malen, aber dann habe ich mir das auch angeschaut, das Logo, und dachte mir auch so, what the fuck, wie soll ich das mit dem Pinsel hinbekommen? Und ansonsten, ja, ich wollte jetzt nicht die Elemente auf die Tasse batschen, weil irgendwie, weiß ich nicht. Naja, egal. Ich weiß actually jetzt auch nicht, warum ich gesagt habe, dass das schwarz ist. Die Wolke ist einfach weiß und rot, keine Ahnung, was in meinem Augapfel drin war. Auf jeden Fall irgendwas. Vielleicht wegen den schwarzen Umhängen. I don't know. Ich bin am Überlegen, wie groß oder klein ich die Wolken oder wie viele ich da auch machen möchte. Ich bin mir jetzt actually echt unsicher. 3, 4 Stück. Leute, ich sag ehrlich, ich weiß auch nicht, was ich gemacht habe. Ich hätte einfach mit dem weißen Source anfangen sollen. Ich dachte, ich krieg das so besser hin. Was sagen wir von 1 bis Sabusa? Wie sieht das aus? Ich finde, das sieht aus wie wie so ein Bison oder irgendwie so ein Tier, was einfach nur nach vorne sprintet. Ich habe damals Naruto im Fernseher geschaut. By the way, das lief am Wochenende richtig früh, ich glaube 8 Uhr morgens oder so. Ich habe mir extra einen Wecker gestellt, damit ich morgens aufwache, damit ich schön Naruto gucken kann. Die nervigste Naruto-Folge, die mir in Erinnerung geblieben ist,
ist der Kampf, wo Sakura gegen Sasori und, ich habe vergessen, wie diese Oma heißt, da gekämpft haben mit den Puppen. Die Folge ist nicht schlecht, aber ich habe die gefühlt im Fernseher 500 Mal gesehen. Auch eine Folge, die ich ultra oft gesehen habe, ist, wo die dann auf der Suche nach Sasuke sind und den dann das erste Mal treffen, wo die da in Orochimarus Versteck da durchgerannt sind. War auch so nervig, weil die Folge richtig oft auch kam. I don't know, Naruto ist schon so ein chilliger Anime, wenn man halt die ganzen Filler nicht guckt. Ey, Mann, irgendwie, es sieht nicht so geil aus, wie ich mir das vorgestellt habe. Ich habe dann auch, sobald ich Internetzugang hatte, die ganzen Filler dann weggeskippt. Ganz ehrlich, ich brauche jetzt nicht zu sehen, wie Naruto irgendeinem NPC-Char da irgendwie eine Katze rettet zum 500. Mal. Boruto hatte ich dann auch geguckt oder hat mir überhaupt nicht gefallen. Ich habe schon so um die 100 Folgen geguckt. Es hat sich alles wie ein riesiger Filler angefühlt. Ich habe auch die Filler-Episoden übersprungen, also ich habe da auch nur so die Main-Story geguckt. Ganz anderer Vibe, die Charaktere waren irgendwie alle nervig. Einfach so dieses Feeling von, ja, das ist gerade eine Filler-Episode, die wir schauen. Vor allem, was mich auch so mit am meisten aufgeregt hat, Bro, warum hat die Tochter von Sasuke eine Brille auf? Das ist der Uchiha-Clan, die haben die besten Augen. Wie kann das sein? Und wie soll sie dann das Sharingan so vom Ding her? Hä? Okay, nevermind, das sieht doch ganz gut aus. Ich habe ein bisschen übers Weiße gemalt, aber ist nicht schlimm. Dann male ich dann später nochmal drüber. Kurzzeitig sah das so aus, als ob ich das übermalen müsste. Ich habe mir schon Gedanken gemacht, okay, was kann ich daraus zaubern? Okay, let's go! Zweite Wolke ist dann. Dann mache ich noch eine dritte dahin. Ich glaube, dann sieht es gut aus und ist nicht zu überladen. So, die erste Schicht ist fertig. Ich finde, actually, die Mittelwolke ist die... Uah. Ich habe gekleckert, nur weil ich mit dem Pinsel gespielt habe. Jetzt geht's wieder darin, eine zweite Schicht anzumachen. Und da sind wir schon fast durch. Yippie! Irgendwie dieses Tassenbemalen ist richtig beruhigend. Leute, wie toll sieht die aus. Gefällt mir. Also das sind die 3 Endergebnisse. Ich muss sagen, die Tassen sehen so toll aus. Fürs erste Mal Tassen bemalen, muss ich echt sagen, mir gefallen die richtig gut. Ich habe ja auch noch 2 zum Weiterbemalen. Das mache ich dann aber on Stream und ich muss mir noch mal überlegen, ob ich dann die Ideen, die ich hatte, die ich dann noch mal malen möchte, ob ich die wirklich malen möchte oder nicht, weil irgendwie das Akatsuki-Logo, das Akatsuki-Logo an sich ist jetzt auch nicht so schwierig zu malen, aber irgendwie mit dem Pinsel ist es ja dann doch schwieriger als gedacht. Leute, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich würde mich sehr über einen Daumen nach oben freuen und ein Abo zu diesem Kanal, denn es kommen weitere coole Videos. Keine Angst, der Kanal ist nicht tot. Er wird wiederbelebt. I promise. Ne, wirklich. Auch ich würde mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr auch das nächste Mal dabei seid. Und wenn ihr Bock habt, schaut bei mir auch gerne auf Twitch vorbei. Ich streame da und mache da auch zum Beispiel das hier. Und zwar machen wir gerade auch einen Gengar-Teppich selber. Das wird noch ein bisschen was laufen, weil ich mache das mit einer Punching Needle. Ich habe keine Teppichgun. Genau, da arbeiten wir auch gerade dran. Jo. Also macht's gut. Ciao.